In diesen Tagen gebe ich einen 3-Tages-Workshop in meiner Heimatstadt Kiel und an einem Tag malen wir mit der Gruppe Plein Air im Hafen. In Vorbereitung auf diesen Kurs habe ich das kleine Motiv heute herausgesucht und möchte es auch für euch hier auf YouTube einmal malen. Solche kleinen Motive benutze ich gerne als Einstiegsmotive in meinen Kursen. Man kann hier schön einige Aquarell-Basics zeigen und das Hauptaugenmerk auf die Ausarbeitung der Tonwerte im Bild setzen. Die Farben für mein heutiges Motiv sind Titanweiß von Schminke, Alizarin-Karmesin, Kobaltblau, Neutraltinte, Sienna gebrannt, Kobalttürkis Light, Lichter Ocker von Winsor Newton, Ultramarin Feinst von Schminke und Lavendelblau von Mielo. Außerdem brauche ich eine kleine Sprühflasche und folgende Pinsel, 2 Rotmarderhaarpinsel, Größe 12 und Größe 7 von Da Vinci, einen Eichhörnchenhaarpinsel von Escoda und den Kunststoff-Flachpinsel Synthetix von Da Vinci. Ich arbeite auf Büttenpapier von Arches, 300 Gramm Graphit. Zu Beginn feuchte ich die Fläche des Himmels mit klarem Wasser an. Ich beginne mit lichter Ocker am Horizont und ziehe die Farbe mit diagonalen Bewegungen nach oben. Mit Kobaltblau setze ich einige Striche an den oberen Rand und verbinde dann beide Farben miteinander. Hier oben intensiviere ich das Blau noch ein wenig, dadurch rutscht der helle Horizont noch weiter in die Entfernung. Solche Himmel wirken am schönsten, wenn man wirklich nur wenige Striche benötigt und auf keinen Fall allzu lange in der Fläche herumrührt. Mit ein wenig Lavendelblau und Ultramarin und relativ trockenem Pinsel male ich jetzt die entfernte Uferkette. Hier arbeite ich auf dem noch nassen Papier und dadurch werden die Ränder schön weich. Aus der Fischkiste hier auf dem Steg und aus den Tonnen hole ich die Farbe mit einem trockenen Pinsel wieder heraus. Mit Xylinblau und einem Rest der eben verwendeten Mischung beginne ich mit der Wasserfläche am Horizont. Einige weiße Spuren bleiben stehen. Über den Steg und über die Boote arbeite ich hinweg, denn jetzt möchte ich nur die Wasserfläche malen. Lichter Ocker und etwas Alizarin-Karmesin kommen in den mittleren Bereich und im Anschluss arbeite ich wieder mit Blau und am unteren Rand mit einer kräftigeren Farbmischung aus Kobaltblau, Ultramarin und ein wenig Alizarin-Karmesin. Mit der Sprühflasche setze ich noch einige Strukturen in den Vordergrund und nun muss ich mein Blatt einmal trocken föhnen. Im zweiten Farbauftrag kommen jetzt die kräftigeren und dunkleren Farben. Die Mischungen sind grundsätzlich ein wenig dicker, das heißt, ich verwende in den Farbmischungen weniger Wasser. Mit Lichter Ocker und Sienna gebrannt male ich jetzt den Steg und einige der Holzmasten. Die Farbe versuche ich ständig zu variieren. Ich arbeite abwechselnd mit der Pinselspitze und dem Pinselbauch, um auch hier eine variantenreiche Farbigkeit zu bekommen. Für die dunkleren Holzstellen nehme ich Ultramarinblau mit in die Mischung und für die sonnenbeschienenen oberen Bretter des Stegs verwende ich reines Lichter Ocker.
Ein bisschen Zylinblau bringt eine kühle Prise in diesen Farbauftrag. Hinter dem Steg liegt noch ein Boot und deshalb male ich diese Fläche hier recht abstrakt mit verschiedenen dunklen Farben. Das angeschnittene Boot auf der linken Seite bekommt eine Lasur aus Sienna gebrannt und etwas Blau. Dies ist nur ein Nebenschauspieler in meinem Bild und kann deshalb an einigen Stellen mit dem Steg verschmelzen. Mit Kobalttürkis Light und relativ viel Wasser setze ich hier schon etwas Farbe in die Tonnen, die auf dem Steg stehen. Später werde ich die Farbe noch einmal intensivieren. Ich finde es ganz wichtig, dass diese Formen, wo immer es geht, noch ineinander verschwimmen können. Dadurch erhalte ich mir den malerischen Ausdruck und vermeide pures Ausmalen. Bis jetzt überwiegt der braune Farbton in meinem zweiten Farbauftrag und da kommt mir das leuchtend blaue Boot jetzt gerade recht. Mit Kobaltblau und etwas Kobalttürkis Light male ich den Bootsrumpf, für die dunkleren Stellen nehme ich auch etwas Ultramarin mit dazu. Nun mische ich zügig die Farbe für die Spiegelung, denn ich möchte die Feuchtigkeit im Boot noch ausnutzen, um beide Formen miteinander zu verschmelzen. Kobalttürkis Light, Neutraltinte und etwas Blau sind hier die Farben für die Spiegelung im Wasser. Auch unter das braune Boot setze ich diese Spiegelung. Hier füge ich ein wenig Sienna gebrannt mit in die Fläche. Unter dem Steg ist das Wasser auch dunkler und ich kann diese Dunkelheit nutzen, um meine Formen miteinander zu verbinden. Mit einer violetten Mischung aus Blau und Alizarin-Karmesin arbeite ich die schattigen Stellen im blauen Boot aus. Den Schlagschatten unter dem Bootsrumpf male ich mit Neutraltinte, Blau und ein wenig Alizarin-Karmesin. Hier muss ich darauf achten, dass der Pinsel gut mit Farbe gefüllt und nicht zu viel Wasser dabei ist. Mit dieser dunklen Farbmischung kann ich jetzt auch einige dunkle Details eintragen.
Die Tonne im blauen Boot möchte ich schön leuchtend mit Kobalttürkis Light und auf der schattigen Seite etwas dunkler mit Kobaltblau malen. Nun sind wir schon bei der abschließenden Detailarbeit angekommen. Einige dunkle, zarte Striche und einige Schattenformen holen jetzt die Genauigkeit ins Bild zurück. Hier gilt ja oft, weniger ist mehr und ich muss aufpassen, dass ich mich nicht zu sehr in den Details verliere. Die Fischkiste oben auf dem Steg bekommt noch eine schattige Seite, genauso wie die Holzpfähle am Steg und die grünen Tonnen hier auf der rechten Seite. Hier sehe ich auf dem Referenzfoto, dass dieser Pfahl vor dem Steg als helle Form sichtbar ist. Mit meinem flachen Kunststoffpinsel kann ich hier also die Farbe gut wieder abheben. Diese Art des nachträglichen Einzeichnens finde ich sehr reizvoll und nutze dies in meinen Bildern ziemlich häufig. Auch die Lichtkante des Stegs hole ich mit dem Flachpinsel hier wieder heraus und kann diese Form so ganz wunderbar klären. Zum Schluss wasche ich noch einige Seile und Taue aus. Hier könnte ich natürlich auch zu Titanweiß aus der Tube greifen, dann würden diese Formen noch etwas mehr leuchten. Ein wenig Rot braucht mein Bild noch. Hier noch ein Fähnchen und ein kleiner Fleck auf dem blauen Fass. So, ich hoffe, mein kleines Motiv hat euch Freude gemacht und ihr habt Lust, es auch einmal auszuprobieren. Vielleicht sehen wir uns ja auch einmal bei einem Malkurs am Meer oder anderswo. Ich würde mich freuen und sage Tschüss, bis zum nächsten Mal.